Grüß euch, jetzt wird's bayrisch. Ja, Hochdeutsch kann ja jeder, aber Bayrisch, wer das noch kann, der ist ein Held. Möchte Sie begrüßen. Ja, sag halt du auch mal was. Grüß euch. Na, also, geht doch. Wir sind die Primatonnen. Ja, genau, sie ist prima, ich bin Tonne. Also, das kannst du jetzt auch nicht so gschert sagen. Was heißt gschert? Ich rede mit mir selber so, wie ich will. Manchmal gehe ich auch in mich, ich hab ja Platz. Ja, und die erste Nummer, die geht, da geht's Mikrofon schon gar nicht raus. Aber es macht nichts, ich lass einfach drin. Ich hoffe, Sie sehen mich hinter dem Gestell. Ja, weißt, ich mein, es muss ja jetzt wirklich keiner um die rumlaufen, weil es hat ja auch Vorteile, wenn man um sie rumläuft, gell? Dann haut man sich keine blauen Flecken und zieht sich schiefer nei wie bei so einer halbwangerten, magersüchtigen, breitmauligen, abgetürten Kraxen. Nein, ich verkratz auch nicht die Bänk, wenn ich irgendwo sitz, weil ich hab mein Kisserl dabei. Ich stell's jetzt doch weg, weil ich fühl mich so verkleidet. Ja, nicht, dass du ihn umschmeißt, gell, oder zerlegst oder Ja, was und überhaupt. Also, ratscht man bei euch? Gibt's da Intrigen? Werd man da ausgericht? In München doch nicht. Na, ich weiß, wo geratscht wird, aber doch nicht da. Und dann heißt's immer: Was liegt dem Weibe in der Wiege? Die Intrige, die Intrige. Aber die Männer, wenn beieinander sind, dann haben sie alleweil was zum Ratschen. Na ja, hab ich gedacht, da muss man was machen. Ein Lied. Ja, also beziehungsweise einen Text. Sie macht das Lied, ich den Text. Da fangen wir einfach an. Hast das schon gehört? Ja, was denn, was denn? Hast das schon gehört? Ja, was denn, was denn? Ja, sag einmal, hast du nicht gehört? Oh mei, ich bin ja ganz empört. Das von der Dings, der blöden Hähner, wo zuerst noch alle zur Verena. Wart, ich steck das, aber bitte, erzähl's nicht weiter an die Dritte. Ich erzähl nie was weiter. Man ist ganz hin und her gerissen. Natürlich sollst du alles wissen. Da fällt mir ein, noch ein Gerücht. Das rundet doch die ganze Gschicht. Aber eines, das verlang ich leider. Erzähl das Ganze bloß nicht weiter. Schweigen, schweigen, wem sag ich noch was? Ich kann's mir nicht merken, was tu ich denn bloß? Ich darf nix erzählen, sonst gibt's en Verdruss. Ich krieg en Intrigenspinnerbluss. Intrigenspinnerbluss. Hast das schon gehört? Ja, was denn, was denn? Hast das schon gehört? Ja, was denn, was denn? Weißt du, was ich gehört grad hab? Ich denk, ich fall vom Glauben ab. Hat denn nicht die gschopfte Hex in der Sauna Gruppensex? Was? Vielleicht geht's gar noch auf den Strich, aber sei so gut, behalt's für dich. Ja, ja, ich behalt's für mich. Weißt du, was die noch behaupten, dass der ganz der andern alles rauben? Das kannst du wirklich gleich vergessen. Die hat noch nie nicht ebbs besessen. Die is arm wie die Kirchenmaus, aber sei so gut und sag's nicht aus. Schweigen, schweigen, wem sag ich noch was? Ich kann's mir nicht merken, was tu ich denn bloß? Ich darf nix erzählen, sonst gibt's en Verdruss. Ich krieg en Intrigenspinnerbluss. Intrigenspinnerbluss. Hast das schon gehört? Ja, was denn, was denn? Hast das schon gehört? Ja, was denn, was denn? Weißt du, was die noch erzählen? Die Dings, die tut ja dauernd stehlen. Hat's nicht schon gnua, die drapfte Natter? Da wär's doch platt und immer platter. Die tut nur so als feine Dame, aber erzähl's erst, wenn wir Beweise haben. Ja. Ja, ja, erst wenn wir Beweise haben. Die ander tut mit der Obrigkeit schee, das is so klar wie weißer Schnee. Nach unten hin tut sie auch recht zieß und stellt da Fallen vor die Fieß. Das is ein ganz ein falsches Treiben, aber gell, das muss unter uns nur bleiben. Schweigen, schweigen, wem sag ich noch was? Ich kann's mir nicht merken, was tu ich denn bloß? Ich darf nix erzählen, sonst gibt's en Verdruss. Ich krieg en Intrigenspinnerbluss. Intrigenspinnerbluss. Ja, und wir sind ja auch auf der Vorstadthochzeit anno 1905 tätig und beim Brunnenfest, und da haben wir uns auch ein Couplet draufgeschaufelt. Ich glaub, das haben sie seinerzeit auf uns geschrieben. Ja, das glaub ich ganz fest. Oder auf mich. Ja, dann versuchen wir's halt einmal, weil wir haben ja wenig Zeit. Ich kann mei Kraft net halten, so war ich schon als Kind. Schon meine werten Alten haben gesagt, das Kind, das spinnt. Die Windeln hab ich z'rissen, in 1000 Fetzen glei. Mein Tietzel hab ich z'bissen, zu einem Milchbrei. Grad mit meinem kleinen Finger hab ich ein Sofa klopft und hab sogar beim Ringen mein großen Bruder gopft. Ich bin die Gerti von Obergersing. Ich stemm mit einer Hand ein Zentner wie ein Sching. Was mir in Finger kimmt, ja, das wird gestemmt. Und wer's net glauben will, ich stemm mich aus dem Hemd. Da, pass auf, mein Lieber. Wie ich in die Schul bin kemmen, ich war e dufte Maus, wollt ich mein Lehrer stemmen, zum Fensterstock hinaus. Am Schulweg hab ich gezogen mei Freundin bei die Haar, bin ich a durchgeflogen, im Raffer war ich Moor. Wie ich mit 16 Jahr dann die Volksschul absolviert, hab ich voll Freid mein Bräutigam zum Mastbrockstemmen geführt. Ich bin die Gerti von Obergersing, ich stemm mit einer Hand ein Zentner wie ein Sching. Was mir in Finger kimmt, ja, das wird gestemmt. Und wer's net glauben will, ich stemm mich aus dem Hemd. Na, geh halt her, wenn's dich traust, ja? Wenn mir ein alter Knacker zu nahe treten will, den brauch ich gar net backen, den hust ich bloß vom Stuhl. Ich führ's bloß an der Nasen die Männer übereinand und stemm die ganze Blasen freihändig aus dem Stand. Doch sollt dort einer kimmen und ich find en zirm, der soll sich ja net stemmen, sonst sieh ich schwarz für em. Ich bin die Gerti aus Obergersing, ich stemm mit einer Hand ein Zentner wie ein Sching. Was mir in Finger kimmt, ja, das wird gestemmt. Und wer's net glauben will, ich stemm mich aus dem Hemd. Jawohl! Ja. Geht noch. Geht noch einer, einer geht noch. Ah, Wahnsinn. Es ist Leave Your Hat On. Habt ihr so viel Brot da? So, noch schnell eine Bewegungsnummer, weil wir grad so schön beieinander sind. Ich hab jetzt, meine Kollegin bückt sich immer, weil wo lassen Sie bücken? Ach, machen Sie das nur selber. Ja, aber wir wollen ja nicht, dass da, also, die Leute gefährdet werden. Ja, ich hab einen Schuh an, der ein bisschen einen Absatz hat, und bin vorderlastig und hab keinen Überrollbügel. Da taten Sie gut ausschauen dafür, mein Lieber. Wenn ich da runterroll. Danach mach ich dann noch Stage Diving, müsst ihr mir halt durchgeben. Um was geht's gleich wieder? Naja, es geht in dem Lied ums Breitersein. Um was soll's ja sonst gehen bei uns? Es geht ums Breitersein. Das holt uns alle ein, die Schlanken von euch nicht, die sind grad nur davorgekommen. Aber mich hat das Breitersein gleich ereilt. Aber ich trage es voll Stolz, weil meine innere Schönheit braucht Platz. Nimm die Gabel, nimm den Löffel, nimm das Messer, tralalala. Auf das Ferkel, auf die Ente, was schmeckt besser, tralalala. Lasst uns essen, lasst uns trinken, lasst uns küssen, tralalala. Wenn von fern die Eten winken und wir wissen, tralalala. Ja, ja, das Breitersein, das holt uns alle ein. Drum lasst uns glücklich sein und uns des Lebens freuen, beim Schmaus, das stell ich ein. Ja, ja, beim Breitersein, da sagen wir nicht nein. Drum füllt die Teller ein, vom Bier darf's auch was sein, zum Breitersein. Und mein Mund sagt ja, in der harten Büffelschlacht, und der Lachs ist rar. was in mir Ehrgeiz entfacht. Und ich denke bei mir, getrieben von Gier: Nimm das Reh aus dem Wald und esse es bald, sonst wird es noch kalt. Und erst der Erdbeerschaum hält meinen Blick im Zaum. Und mit hastigem Schritt stürz ich mich aufs Biskuit. Ja, das muss ja noch mit. Weil wir waren mal zu dritt. Nimm die Gabel, nimm den Löffel, nimm das Messer, tralalala. Auf das Ferkel, auf die Ente, was schmeckt besser, tralalala. Lasst uns essen, lasst uns trinken, lasst uns küssen, tralalala. Wenn von fern die Enten winken und wir wissen, tralalala. Scheiße, und jetzt geht's erst los. Ja, ja, das Fleisch muss sein, das holt uns alle ein. Drum lasst uns glücklich sein und uns des Lebens freuen, beim Schmackes Stelldichein. Ja, ja, beim Breitensein, da sagen wir nicht nein. Drum füllt die Teller ein, vom Bier darf's Abo sein, zum Breitensein.